Herzlich Willkommen bei der Firma Extracross. Wir stellen euch heute die neuen SKF Gabeldichtringe vor. Diese werden bereits seit Jahren im Motocross und Motorradbereich erfolgreich eingesetzt. Im Paket enthalten der SKF Verpackung sind die SKF Gabeldichtringe erkennbar durch ihre grünen Farben, die Filze und Dichtringe gleich wie bei einem OEM Service Paket. Die Fox Original Dichtringe sind ebenfalls von SKF und kommen ursprünglich aus der gleichen Maschine. Das Preis-Leistungs-Angebot von SKF ist sehr gut, denn die SKF Dichtringe kosten 34 Euro als Service Paket. Wir haben eine RockShox Lyrik Gabel, die bei uns gerade zum Service war, wo wir die SKF Dichtringe verbaut haben. Die SKF Dichtringe haben den Vorteil, dass sie ein sehr sensibles Ansprechen haben und die Gabel auf kleinen Wellen durch das sehr fein arbeitet. Zusammenfassend nochmal die Vorteile der SKF Dichtringe. Die SKF Dichtringe haben einen sehr geringen Stick Slip Effekt, was bedeutet, dass die Gabel sehr sensibel arbeitet über kleine Wellen. Die SKF Dichtringe, Preis-Leistung für 34 Euro, derzeit unschlagbar am Markt. Erhältlich sind die SKF Dichtringe für Fox Gabeln in der Größe 32, 34, 36 und 40 mm, RockShox Gabeln in Größe 32 und 35 mm und Mazzocke Gabeln in 35 und 38 mm. good weres. a good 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 good